Friedrich Nietzsche vom guten Schlafe. Man rühmte Zarathustra einen Weisen, der gut vom Schlafe und von der Tugend zu reden wisse. Zu ihm ging Zarathustra und setzte sich vor seinen Lehrstuhl. Und also sprach der Weise: Ehre dem Schlafe. Geht allen aus dem Wege, die schlecht schlafen und nachts wachen. Schlafen ist eine große Tugend. Man muss dafür den ganzen Tag daraufhin wachen. 10-mal musst du dich mit dir selber versöhnen, denn schlecht schläft der Unversöhnte. 10-mal musst du lachen am Tage, sonst stört dich der Magen in der Nacht. Um gut zu schlafen, muss man alle Tugenden haben. 10-mal muss man sich fragen: Habe ich falsches Zeugnis geredet? Breche ich irgendeine Ehe? Gelüstet es mich nach meines nächsten Dienstmagd? Das alles betrüge sich schlecht mit gutem Schlaf. Und selbst wenn man alle Tugenden hat, muss man selbst die Tugenden zur rechten Zeit schlafen schicken, dass sie sich nicht miteinander zanken. Friede mit Gott und Friede mit dem Nachbarn. So will es der gute Schlaf. Gehorsam gegenüber der Obrigkeit. So will es der gute Schlaf. Viel Ehren will ich nicht, noch große Schätze. Aber schlecht schläft es sich ohne einen guten Namen und einen kleinen Schatz. Sehr gefallen mir auch die geistig Armen. Sie fördern den Schlaf. Also lebt der Tugendsame seinen Tag. Kommt nun die Nacht, frage ich mich wieder keuend, kommt gleich einer Kuh, was ich am Tage getan und gedacht habe. Solcherlei überfällt mich der Schlaf und klopft mir aufs Auge und schon wird es schwer. Glücklich, wer in der Nähe dieses Weisen wohnt. Solch ein Schlaf steckt ein. Seine Weisheit heißt Wachen, um gut zu schlafen. Er kennt keinen besseren Sinn des Lebens.